Bohnen in einem Sieb kalt abspülen und abtropfen lassen Möhre schälen, waschen und klein schneiden Lauchzwiebeln putzen, waschen und in feine Ringe schneiden Lauchzwiebel grün beiseite stellen Knoblauch schälen und hacken 2 Esslöffel Öl in einem großen Topf erhitzen Möhre das Weiße der Lauchzwiebeln und Knoblauch, darin andünsten Mit 1 Viertel E-Wasser und Tomaten samt Saft ablösen Tomaten etwas zerkleinern 3 Viertel der Bohnen zugeben Corizo in dünne Streifen schneiden Brot in Stücke zupfen oder würfeln 3 Esslöffel Öl in einer Pfanne erhitzen Corizo darin knusprig auslassen Brotstücke zufügen und rundherum goldbraun braten Übrige Bohnen und Lauchzwiebel grün zufügen kurz mit dünsten